der grüne Ziffer 19. Was ist das? Wow. Was? Zeig das. What? Ah! Ah, das ist Xenoblade. von, ja, Xenoblade, so doof. Also, wir gehen hübsch angelegt. Zelda, ich komme! Hübsch angelegt ist das denn? Halt. Halt. Ja, egal, wir gehen eh gerade rauf. Nein, aber da nicht doch anlegen, richtig. Ah, nur doch richtig anlegen. Ist gut. Ja. Bist du zufrieden, Schatz? Ja. Gut. Bin ich Der schon Rivali ist der unbeliebteste Karre ever. Wer ist Theba? Wer ist Theba? Theba ist der Vogel, der geholfen hat jetzt in der Gegenwart. Aha. Du weißt, der Weiss. Er war ein cooler Dude gewesen. Welcher? Du bist auf ihm geritten. Beim Kampf gegen. Also, bevor du in Flugsaurier reingehst. Ah ja, ich weiß welchen. Mit der Bombenpfeil. Der ist cool. Eben, ja. Was ist Budu? Dings. Discord. Ja. Das kann ich ja da auf dem Handy schauen. Achtung! Jetzt gibt's meinen eigenen Titan. Bisher. Oh du. Ah, jetzt kommt der Schrein. Also der Tempel, meine ich. Wow, schaffen wir das noch? Hey, pff. Spannend. Oh du. So mega spannend. Ich muss jetzt eine rauchen. Ich bin so nervös. Ah, der Handy ist auch wieder da. Nervös. Oh du. Hey. Oh, der Schrein erhebt sich. Hä? Da. Nein, er sinkt weiter runter. Okay. Es kann zu leichteren Erschütterungen kommen. Hure geil. Jetzt ist ein Lift. Ja, alle Module sind im Sheikah Slate, das ist klar. Das wird ja von dort aus gesteuert, das Zeug wird aufgeklopft und und. Das war eigentlich ursprünglich für die Wii U gedacht gewesen. Ja, es ist eigentlich ein Tablet, ja. Bodenloses Moor. Aha, nein, ich habe jetzt gerade gemeint, es hat etwas mit dem zu tun. Aber Nein. das ist klar, alles klar, alles klar. Oh, nervös! Nervös! Was passiert jetzt? Okay. Ein Titan im Inneren. Vorerst letzte Prüfung. Man weiß nicht, was noch alles passiert. Das sind schon ein paar Mal die letzte Prüfung Wow. gewesen. Oh, das sieht kompliziert aus. Ja, ein bisschen, ja. Ja, soll ich die Karte holen? Wow. Wow! Bisschen komplexer. Dort, irgendwo. Ein paar Szenen, ein paar Ausschnitte, da, dort. Ah, ist gerade aus. Nein. Die Ballade der Recken. Wow. Ich will wissen, was das ist. Ist sicher auch irgendein Tier. Ja. Vielleicht ist es ein Wolf? Das wird sogar noch Sinn machen, hä? Oder ein Leu. Ist ein Leu? Weiß ich auch nicht. Das haben wir noch nicht gehabt. Nein, eigentlich sollte es ein Hase sein. Vielleicht ist es auf dem Töff. So ein Has. Oh. Alter, einhändig. Komm, Ja, komm, nein, ich kann nicht. komm, Warte schon. frei. Nein. Komm. Ah. So. Wieder gestärkt. Wow. Das war auch verdammt einfach gewesen. Der Kampf ums Bett. Oh, jetzt sehen wir's dann gerade. Ich geb's ihm, damit ich den Boss kann machen kann. So machen wir das nämlich. Okay. Es ist Ein Raum. einfach ein Dungeon. Er sieht aus wie so ein komischer vierzylindriger Motor, der auf die Seiten raus. Irgendwie. Vielleicht sehen wir absichtlich nur deine Seite, damit du dann nachher, weißt du, so einen coolen Reveal bekommst. So, what? Ja, genau. Es sieht wirklich ein bisschen aus wie ein Motor. Ja, eben, der Töff. Du hast nur zwei Einstellungen. Mach mal noch nichts. Kannst du auf die Rülle lassen irgendwie? Rotationsrichtung ändern. Ah, das ist wie der Wassertempel in Majora's Mask. Du tust ändern, in welche Richtung dass sich das Zeug dreht. Ja, du kannst wieder schauen. Du vergisst immer zu sagen, wenn du wieder schauen kannst. Oh, Was bist fuck. du für einen? Ja, okay, es ist Zelda. Das ist alles legitim. Nur schnell. Ja. Geil. Ah, sie ist so toll. Vielleicht mal schnell erklären, was wir jetzt gerade gemacht haben. Oh nein, das geht gar nicht. Ah, nein. Ah, wir haben gerade das Video geschaut von meinem Gottemeiteli, das uns angeführt hat und gesagt hat, Nerdy Birds, los und mit Chris und dem Raffi. Das ist so herzig. Sie ist unser härtester Follower, obwohl sie nicht mehr Twitch hat. Der grösste Fan. Wow, Sie ist 7. Schau seinen Fuß an. Ja. Boing. Eigentlich. Sie ist 7 und spielt absolut Herz Zelda Breath of the Wild. Sie ist mit 3 Herzli ins Schloss Ganon gegangen und hat Vier. sich, mit 4 Herzli ins Schloss Ganon gegangen und hat sich ein Heiliger-Schild mal einfach so geholt. Sie ist hardcore. Sie ist wirklich hardcore. Sie wird besser als wir in der kürzesten Zeit, sobald sie mal lesen kann. Aha. Wow. Crowdly88 hat weggeschaut, weil sie sich von den Cutscenes nicht hat wollen spoilern lassen. Okay. An welchen Teil musst du reingehen? Ich glaube, da geht's raus. Ja. Ich muss es so rein, aber ich muss im richtigen Moment auf den Schalter Schon, stehen. gell? Hallo, für ein 7-jähriges Mädchen. Also Fajora, hallo. Mit 7 hast du wahrscheinlich das noch nicht gemacht. Ah, du bist mir ein gescheiter Hagel. Und wo muss es an nachher? Es muss wahrscheinlich dort in der Richtung am Schluss. Welche Richtung? Da unten. Welche Richtung? Ich habe nicht gesehen. Da unten am Boden, ich muss da drauf schauen. Ja. Aktivieren. Siehst du da? Da geht's aber nicht runter. Wo? Da? Ist es da? Ja. Wo jetzt? Ah. Ah nein, da muss ich es nur holen. Okay. Jo. Ah, sie meinen, es ist nicht Oh! Was? Sie haben ja gemeint, es ist nicht so schwierig, das Dings zu holen. Es ist nicht schwierig, den Hylia-Schild zu holen, es ist nicht schwierig, besser zu sein als mir. Aha. Wow! Ah, danke vielmal für so viel Liebe. Aha. Und Ehrlichkeit. Sie haben Barbie mit einem Stern gehabt. Mit 7, ja. Was ist echt der Boss? Ist es auch nochmal ein Ganon-Dings? Wahrscheinlich irgendetwas in die Richtung, ja. Angeführt. Mit 7? Wie hast du die Pokémon Battles gemacht? Mit was? Mit dem Gameboy oder was? Ich habe mit 7 die ersten Pokémon Blau und Rot durchgespielt gehabt. Okay, wahrscheinlich bin ich bis dann etwa 8 oder 9 gewesen. Aber hey, ich habe alle 100. Ich bin der Erste auf dem Schulhof gewesen mit 151 Pokémon. Wie hast echt du Mew geholt? Hä? Wie hast du Mew wollen holen? Wenn ich Mew geholt habe? Ja? Ja, der Trainer Fly Glitch. Ich bin dort mit den Pokémon Training Card Games, Trading Card Games, in so einer Verbindung gewesen, wo wir einmal jeden Samstag zusammen gespielt haben. Oder? Ja. Und dort hat es Ältere gehabt, die mir die Tricks gezeigt haben. Wow! Ha. Arenaleiterin ist sie gewesen. Wer? Fayora. Ah, cool. Ja, eben genau, das mit dem Töff, dass sie so riesig ist. Crowdly meint gerade, sie fänd's geil, wenn so ein Töff wäre, so groß wie die andere Divine Beasts ist. Habe ich's kaputt gemacht? NHL! Das war auch super gewesen, ja. Ich weiss noch, mein erstes und einzige, also wenn wir es gerade von so, oh Mann, was machst du? Die erste, wenn wir es gerade von so EA Games haben. EA Sports. Cine Game. Ich habe immer gemeint, das heisst Cine Game. Haha! Ah, scheiße. Oh. Ah, schau, es geht! Ah, so cool! FIFA 64 auf dem Nintendo 64. Da ist es noch nicht um die 8 gegangen, sondern auf dem 64. Das Link-Kabel, hä? Damals noch. Ich bin wieder am Bullshitten. Hart, ja. Aha, da muss das rein. Ah, damit du Verbindung hast. Es geht schon, es geht schon. Rein muss er, wenn's nicht schält, ja. Ah. Was hat jetzt das genau gebracht, ist die Frage. Brauchst du noch mal ein Teil, echt? Ah, das ist eine Verbindung. Oh, oh! Oh la la! Jetzt aber, Kollege. Das ist, glaub ich, eh später, wenn's nicht offen ist. Dann kannst du das führen schieben, wenn's offen ist. Ah. Jetzt bringt's noch nichts, aber kannst du schon mal lassen. Ja, ja. Okay. Cool. Low Lives. Nee, ich komme irgendwie gerade nicht mehr raus. Man nennt mich Google. Was? Ich weiß nicht wieso und weil ich bin da grad da voll eben. Ja, und ich bin auch voll, ja. Oh wow, Digga, ich verdrück's jetzt dann. Aha. Schnell! Wow, Ich weiß nicht, ob du bist das so ein etwas gut. bringt, aber Du bist so eine gut. so ein gutes Gamer. Ah, schau, dort hinten hat es eine Schatztruhe, es bringt also wirklich etwas. Okay. Wo hat es Schatztruhe? Dort? Ah ja, look at this. Wie willst du jetzt holen? Aufklettern? Ah, oh, Chris. Du erstaunst mich immer wieder mal. Wieso? Wieso bist du sehr erstaunt? Ah, weil sie alles weiß. Ja. Wer weiß? Sie weiß wirklich, sie ist eine Gescheite. Sie ist echt nicht dumm. Wer? Pfei. Ah, okay, cool. Ein Diamant. Hat sich's gelohnt? Es geht. Ja doch, ein Diamant ist immer gut. Ich kann es gut verpulvern. Hat es da ein Loch drin? Dass Ja, da das irgendwie frage ich mich irgendwo. Ah, das kennst du, das Spiel? Wo du so die Rädchen musst drüllen, da kommt so Klötzchen rein. Du musst die roten zu dir holen und den Gegner zum Gelben. Das ist wie vier gewinnt auf eine Art, aber mit so Rädchen zum Drüllen. Das kennt Chat, einer Ah, von euch kennt das. Ja, Moment, ich Wie weiss. Heisst's? Gute Frage. Twist? Nein, Twister ist etwas anderes. Das Ui. ist das. Wie hat das Spiel geheißen? Fayora, Madam Google. Wie hat das Spiel geheißen? Wie hat das Spiel geheißen? Kennst du das überhaupt noch? Das ist, glaube, vor deiner Generation. Einfach mal ganz prophylaktisch einfach mal stoppen. Ja, ich habe das Gefühl, das Ding sucht mich jetzt dann gerade ein. Ah, wow. So ein dummer Dude bist du echt nicht. Ja, logisch nicht. Das musst du nicht Ah. hindern. Jetzt schauen. Siehst du, jetzt passt es eh richtig. Ah. Jetzt kann ich dies noch machen. Clever, hä? Ah, ich liebe die Tempel, Mann! So cool. Das heisst Blasch. Was? Blasch. Blasch? Anlaufen, rot anlaufen. Weißt du, Aha. so in Verlegenheit. Okay, So, isst du verbring zuerst mal mich nicht in fertig. Verlegenheit. Wow. Jetzt. Ich würde einfach mal Ah, nein. anhalten. Ja, genau, das wollte ich eigentlich machen. Und danke. Oh, Chris. Okay, gut. Hey, du bist echt ein guter Bub. Eben, das Spiel, es ist so hoch, wie bei einem 4 gewinnt. Da kommen oben rein so gelbe und rote Steine rein. Man spielt es von zwei Seiten. Und es hat so Rädchen zum Drüllen dran, die so eingehackt sind. Da kommt das Stein rein und da musst du so runterdrallen, um es mit dem anderen zu holen. Die eine Rädchen kannst du nur von der einen Seite betätigen. Genau. Und du darfst pro Zug nur an einem Ding drüllen. Und du musst natürlich so schauen, dass du deine Farbe runterbekommst und womöglich auch noch der Gegner dabei hinderst, dass er seine Farben runterbekommt. Ja, wie heisst's? Sag doch, ich weiss nicht. Der sagt auch schon, er kennt's, aber der Name. Der Name wäre ganz spannend. Ich weiß es nämlich nicht mehr. Wir wissen alle, um was es geht. Aber nicht, was es ist. Ist einfach spannend, ne? Sehr spannend. Ah. Also, Fayora, deren ihre Weisheit irgendwo anders gebraucht wird. Wir wünschen dir auch ganz einen schönen Abend. Slaughter. Nein, Slotter. Ist das der Name vom Game, Jasmin? Slotter? Ah. Ciao Fayora, mach's gut. Messi, dass du dabei gewesen bist. Jawohl. Immer wieder hübsch. Ich schaue es gerade nach. Ich muss es sehen, ich muss euch das zeigen. Das können sie alle auch nachschauen, oder? Oh. Shit. Ja. Slotter, Mann, Slotter, das gibt sogar für die DS. Klar. Ah nein, ich hab nur so ausgesehen. So, schau jetzt. So. Slotter. So cool. Also wenn man das irgendwo herbekommen hat, ich nimm's. Sag mir, was es gibt. Ja, das Internet sagt es wahrscheinlich auch. Ah! Hey! Darf ich mir das Pferd machen? Ja, das ist gut. Kopf. Ja, der Chris will es einfach wissen, glaube ich. Das Ding ist im Weg! Ja, aber ey, schlag tust du nicht. Ah, ich kann einen Rückwärtssalto wieder machen. Schlecht schlau tust du nicht, nur schlecht, dass du dich schlau lässt. Haha. Es hat noch eins bei deinen Eltern. Unbedingt organisieren. Unbedingt. So cool, Slutter. Okay. Habe ich der Fajora Tschüss gesagt? Ja. Ja. Tschüss.